30-tägige Andacht zu Ehren des heiligen Josef. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Aufopferung. Siehe, in demütiger Ergebung bin ich hier vor dir, o heiliger Josef. In großer Verehrung glücklich weihe ich dir diese Schutzmantel Andacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und dies auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Junge, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir Maria und Jesus bei deinem Hinscheiden beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. O glückseliger heiliger Josef, in frommer Ergebung und mit freudigem Herzen lege ich diesen kostbaren Gebetsschatz zu deinen Füßen und denke an die zahlreichen Tugenden, die deine heilige Person schmückten. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes, Maria. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinem Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Seinem Beispiel folgten alle seine Söhne. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Sie spornt mich an, dir mutig auch diese Schutzmantelandacht darzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortstieß, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete, so wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Erwirke mir ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache hin nie verlässt in diesem Tale der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mantels gebogen sind. Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Himmels und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen. Ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen sich lehnten. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Bewirke auch für die Armseelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist.
wie es war im Anfang, so jetzt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der Heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen, und möchte tausendmal deine Herzensmilde rühmen, die stets und in jeder Nähe zu dir bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Waisen, Verlassene, Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keinen Mut, an denen du vorbildlich gelangen wärst. Gewähre darum auch mir jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbetende Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Pflichtfeuer, lädt zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. O liebreicher heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Kein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja: Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. O heiliger Josef, du Tröste der Betrübten, komm mir zur Hilfe in meiner Bedrängnis und leite mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zur Freude der Seligkeit, zur Freude und Seligkeit gelangen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O du erhabene Heilige, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott, habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben höre auf mein Flehen. Durch deinen geliebtesten Namen hilf mir. Durch die Milde und Macht deines Herzens schütze mich. Durch deine heiligen Tränen stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich meiner. Durch deine sieben Tränen tröste mein Herz. Von allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend stärke mich in Jesus. Erbitte mit gnädigstes eine Notwendige, die Gnade Gottes.
Er wird für die Verstorbenen und tut für die schnelle Erlösung aus ihren Fallen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit. Und Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit. Und in Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O glorreicher heiliger Josef, die Gnadenerweise, die du für die armen Betrübten erbittest, sind unzählbar. Kranke jede Art, Bedrückte, Verleumdete, Verratene, Schuldlose, Unwende und Hilfsbedürftige. Kommen, anbieten zu dir und Kindern erhören, ihrer Bitten. Bitte lass nicht zu, o liebster heiliger Josef, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Verzeige dir auch nicht, deine gnädigen mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen. Und dich immer verehren, o glorreicher, heiliger Josef. Du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen und Kirchen. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Du bist dein Anfang, der jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Liebe Vater, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Liebe Vater, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Segne diese heilige Andacht in deiner Güte und erhöre meine Bitte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war, so auch jetzt und alle Zeit. Und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit. Und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit. Und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite ihren Mantel, Schutzmantel aus über uns alle. Breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Vertrauensvolle Flehrufe in Gedanken an das verborgene Leben, das heilige Mädel, mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Seele heiligen. Heiliger Jesus, bitte du Jesus, er möge mein Herz mit Liebe entflammen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge mein Verstand erleuchten. Heiliger Jesus, bitte du Jesus, er möge meinen Willen stärken.
Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Gedanken reinigen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Gefühle reinigen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Wünsche leiten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, er möge meine Werte segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugenden nachzuahmen. Heiliger Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine demütigen Herzen und Geisten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Milde und Herzensgüte. Heiliger Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Frömmigkeit und Furcht Gottes. Heiliger Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens nach Vollkommenheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Reinheit des Herzens. Heiliger Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade der Geduld in Prüfung und Leid. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sanftmut im Charakter. Heiliger Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis, der ewigen Wahrheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geister. Erflehe mir von Jesus die Gnade der Auswanderung Gutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit im Kreuz tragen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Los. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Gelegenheit zu Sünde zu melden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum treuen Durchhalten bis ans Ende. Heiliger Jesus, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir in die Ferne stehen. Heiliger Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef. Gedenke, o allerreinste Bräutigam, der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutzherr,
heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir im Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorreicher heiliger Josef, du Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, gedenke meiner und wache über mich. Heiliger Josef, glorreicher heiliger Josef, Bräutigam Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich, auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, meinen Beten entgegenstehen und lass meine zu größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Ich schulde, liebe ich dich, der dir so viel Mitleid noch gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Litanei zum heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Du ruhmreicher Spross Davids, du Licht der Patriarchen, bete für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bete für uns. Du reinster Beschützer der heiligen Jungfrau, bete für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes, bete für uns. Du eifriger Verteidiger Christi, bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Josef, ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns. Josef, leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns. Josef, du Muster der Klugheit, bitte für uns. Josef, du Mann voll Starkmut, bitte für uns. Bitte für uns. Josef, du Beispiel des Gehorsams, bitte für uns. Josef, du Vorbild der Treue, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut, bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter,
Bitte für uns. Du Zierde des häuslichen Lebens. Bitte für uns. Du Beschützer der heiligen Jungfrau. Bitte für uns. Du Stütze der Familien. Bitte für uns. Du Trost der Leidenden. Bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken. Bitte für uns. Du Patron der Sterbenden. Bitte für uns. Du Patron der Sterbenden. Bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bitte für uns. Du Schutzherr der heiligen Kirche. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden. Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Er machte ihn zum Herrn seines Hauses. Und zum Verwalter seines ganzen Besitzes. O Gott, du hast dich gewürdigt, in unendlicher Fürsorge den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen. Verleihe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitter im Himmel zu haben, dienen. Der du lebst und regierst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Abschluss des heiligen Mantels. O du glorreicher heiliger Josef, Gott hat dich als Haupt und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt. Gleich im Himmel auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles, was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Ich erwähle dich heute in jeder Not. Tröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampfe. Sprich nur ein Wort für mich, zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest, und zu allerseligsten Jungfrau Maria, deren geliebter du sein durftest. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seel und Leib, dass in Gottes Gnade ich bleib. Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam der Jungfrau rein, sei mir Führer und Berater, hilf mir Gott, getreu zu sein. Amen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenblut deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen.
Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, wo alle Zeit in Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen.